Every night when I go to bed, I thank the Lord that my kids are fed. They live on beans 8 day and night. But I get 'em fed come pickin' time. Get 'em fed come pickin' time. Das ist ein Ausschnitt aus dem heutigen Song Pickin' Time. Die Pickin' Time, also die Baumwollernte, bringt Geld, Essen und neue Kleider für die Farmer und ihre Familien. John verbringt seine Kindheit und Teenagerjahre auf der Baumwollfarm seiner Eltern. Das ist Thema meiner heutigen Folge. Wie immer kannst du mit den Kapitelmarkierungen unten direkt zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Willkommen zu Memories of Johnny. Mein Name ist Thomas und gleich nach dem Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. John ist etwa 3 Jahre alt. Er fährt mit seinen Eltern und Geschwistern auf der Ladefläche eines Lastwagens durch Matsch und Sümpfe bis nach Dyess in Arkansas. Mutter Carrie singt mit ihren Kindern Gospel-Songs, unter anderem dieses Beispiel. I'm bound for the promised land. I am bound for the promised land. Who will come and go with me? I am bound for the promised land. Also etwa, ich mache mich auf ins gelobte Land. Cash schreibt in seiner Autobiografie von 97, dass dies wahrscheinlich der erste Song ist, an den er sich rückblickend bewusst erinnert. Vielleicht hat es sich für ihn und seine Familie auch wirklich wie eine Reise ins gelobte Land angefühlt, denn das bisherige Leben war geprägt durch Armut, kein Geld, kein Job. Es war die Zeit der Great Depression, der großen Wirtschaftskrise, die von 1929 bis 1939 andauerte. Mitte der 30er Jahre hat Präsident Roosevelt den New Deal initiiert. Danach konnten Farmer billig Land pachten, um Baumwolle zu produzieren. Ein Teil der Grundstücke durfte für private Zwecke verwendet werden, also Anbau von Obst, Gemüse und zur Tierhaltung. Allerdings musste das Land vorher mühevoll gerodet und urbar gemacht werden, ein hartes Stück Arbeit. Die Baumwolle wächst schnell, muss ständig von Unkraut freigehalten werden und wird im Winter geerntet. Dabei werden die aufgeplatzten Samenkapseln, die Baumwollkapseln, abgepflückt und in großen Säcken abtransportiert zur industriellen Weiterverarbeitung. Im Winter herrscht oft Frost zur Erntezeit und außerdem haben die Baumwollkapseln Dornen. Deshalb konnte man die Baumwollpflücker, die Picker, oft an ihren zerstochenen Händen erkennen. Solche Themen hat Cash auch in Liedern verarbeitet. Ich habe hier 2 Beispiele mitgebracht. Eins zum Frost. I left the field one evening, my fingers so cold and sore, from fair to middling cotton, 300 pounds or more. Der Picker hat in diesem Lied 300 Pfund Baumwolle im Frost geerntet und verständlicherweise kalte, gefrorene Finger. Das zweite Lied zu den sogenannten Cotton Picking Hands, den zerstochenen Händen, ist hier ein Ausschnitt. My woman asks for little and nothing she demands except to hold these cotton picking hands. John ist zunächst noch zu jung für die Ernte. Er ist der Waterboy. Das heißt, er muss ständig Wasser zu den Feldarbeitern bringen, damit sie trinken können. Vor allen Dingen in der großen Sommerhitze wichtig. Er macht sich aber in dieser Zeit auch nicht nur Freunde, denn er hat ständig Musik im Kopf und will immer mehr. Und er setzt sich schließlich auch schon mal in die Autos der Feldarbeiter und hört dann mittags in den Autoradios seine Lieblings-Country-Sendungen. High Noon Roundup hieß sie, glaube ich, mit sogenannter Hillbilly-Musik. Das war die übliche Bezeichnung, weil der Begriff Country-Musik erst später aufkam. Sein Vater soll mal gesagt haben, der Junge wird es nie zu was bringen, wenn er ständig nur Musik im Kopf hat. Aber seine Mutter Carrie hat Verständnis, tut alles Mögliche, um ihn zu fördern. Sonntag ist Ruhetag. Das bedeutet für alle
Kirche und Gesang und vor allem dann auch später Freizeit, die der junge John mit Angeln verbringt, oft mit Angeln verbringt. Das ist seine früheste Leidenschaft, die er sich bis ins hohe Alter bewahrt hat. Das Leben bleibt hart, aber durch den guten Verkauf der Baumwolle wird es erträglicher. Dyess ist eine Art Kommune. Dabei werden sämtliche Erträge gesammelt und von allen Farmern gemeinsam verkauft, um auf dem Markt bessere Preise zu erzielen. Das Konzept scheint auch gut zu funktionieren. Jedenfalls können sich die Cash schon bald ein erstes batteriebetriebenes Radio leisten. Man kann sich gut vorstellen, dass jemand wie John, der viel Musik im Kopf hat, davon gut und gerne am meisten profitiert. Jedenfalls hört er bis spät in die Nacht seine Lieblingsmusik, unter anderem von Jimmy Rogers, den Louvin Brothers und vor allem der Carter Family. Schau dazu bitte auch nochmal mein letztes Video Johnny und June. Zu seinen musikalischen Wurzeln werde ich später auch nochmal in weiteren Videos detaillierter erzählen. In meiner nächsten Folge bleibe ich in der Kindheit und in seinen Jugendjahren. Auch auf den Tod seines Bruders Jack im Jahr 1944 komme ich nochmal detaillierter darauf zurück. Jetzt erstmal zum Song Pickin' Time. Der wurde erstmals 1958 für Columbia Records aufgenommen. Und darin wird das karge Leben beschrieben bis zur Ernte. Dann gab es wieder Geld für Essen, für Kleider und vor allem für Schuhe. Und so klingt er. I got cotton in a bottomland. It's up and growing and I got a good stand. My good wife and them kids of mine. Gonna get new shoes come pickin' time. Get new shoes come pickin' time. Every night when I go to bed, I thank the Lord that my kids are fed. They live on beans 8 day and night. But I get 'em fed come pickin' time. Get 'em fed come pickin' time. The corn is yellow and the beans are high. The sun is hot in the summer sky. The work is hard till layin' by. Layin' by till pickin' time. Layin' by till pickin' time. It's hard to see by the coal oil light, and I turn it off pretty early at night, 'cause a jug of coal oil costs a dime. But I stay up late come pickin' time. Stay up late come pickin' time. My old wagon barely gets me to town. I patch the wheels and I watered him down. Keep her in shape so she'll be fine. To haul my cotton come pickin' time. To haul my cotton come pickin' time. Last Sunday morning when they passed the head, it was still nearly empty back where I sat. But the preacher smiled and said that's fine. The Lord will wait till pickin' time. The Lord will wait till pickin' time. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Folge wieder. Wir bleiben noch ein paar Jahre in Dyess im Zusammenhang mit einer großen Flutwelle. Mitte der 30er Jahre singe ich dann einen von Johns größten Hits, Big River. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.